Herzlich willkommen, mein Name ist Ben. Freue mich, sehen uns wieder. Heute gibt es Bolognese aus getrockneten Tomaten mit Mango auch. Super. Machen wir jetzt anfangen. Zum Essen nehme ich die Wasser. Ein bisschen Sauce. In der Zwischenzeit koche ich die Soße. Ein bisschen Olivenöl in die Pfanne. Lasse Sonnenblumenkerne. Und weiter Mandeln. Dieses Gericht ist voll Eiweiß. So, alle zusammen grob hacken. Also, das ist gut. Alle in die Pfanne. Ein bisschen dünsten. Weiter Chili. Wenn du nicht gerne scharf musst, nicht Chili geht auch. Ich mag nur haben, nicht so viel. So, weiter ist Kapern. Das für Bolognese ist am besten Geschmack. Zwei Hacken. Das auch zusammen dazu. Tomatenmark. Cherrytomaten. Ich habe sehr gerne, das ist süß. Und einfach nur halbieren. Alle Tomaten dazu. Und nochmal anrichten. Schmeckt gut. So, weiter getrocknete Tomaten. Das auch kleine schneiden. Das auch alle zusammen. Weiter Paprika. Ein bisschen Mehl. Weiter ein bisschen Salz. Und Pfeffer. Weiter Wasser ablösen. Jetzt 10 Minuten kochen lassen. Und Spaghetti gehen in Wasser. So, fertig Spaghetti. So, weiter Mandelmus. Das auch wieder Eiweiß. Weiter Mango. Dieses Gericht beste Fest Mango. Und Würfel schneiden. Das auch zusammen dazu. Weiter Basilikum. Basilikum dazu. Oregano auch. Voilà. Alle zusammen vermengen. Also, lecker Bolognese ist fertig. Jetzt kann essen. So gut! Unglaublich! Muss probieren das! Würzig und süß, das gute Bolognese! Also, vielen Dank fürs Zuschauen. Bis morgen. Tschüss!